Mit einfachen Worten ins Abenteuer der Sprache. Ich lerne Deutsch. Erinnerung Vergiss bitte nicht, diesen Kanal zu abonnieren. Heute ist ein sonniger Tag und ich habe eine wichtige Erinnerung in meinem Kopf. Heute ist ein sonniger Tag und ich habe eine wichtige Erinnerung in meinem Kopf. In meiner Erinnerung sehe ich uns als Kinder lachend am Strand spielen. In meiner Erinnerung sehe ich uns als Kinder lachend am Strand spielen. Die Erinnerung an ihr Lächeln tröstet mich in einsamen Momenten. Die Erinnerung an ihr Lächeln tröstet mich in einsamen Momenten. Die Erinnerung an diesen besonderen Moment wird immer in meinem Herzen bleiben. Die Erinnerung an diesen besonderen Moment wird immer in meinem Herzen bleiben. Kannst du mir helfen, diese Erinnerung in ein schönes Gemälde zu verwandeln? Kannst du mir helfen, diese Erinnerung in ein schönes Gemälde zu verwandeln? Die Erinnerung an den ersten Schultag ist in meinem Gedächtnis bis ins kleinste Detail lebendig geblieben. Vergiss bitte nicht, diesen Kanal zu abonnieren. Und gib uns bitte ein Like. Willst du mir helfen, diese Erinnerung an den ersten Schultag steigen. Sehr gut, wenn man einen Bock auf einem kingdomsgut, die erinnerung an den ersten Schultag steigen. Das ist eine innere Schultag.